So, da wären wir wieder. Ich hoffe mal, dass man stockt nicht mehr so wie das letzte Mal. Ja, es war ein bisschen schlimm gewesen, ja. Gut, was bauen wir in Cusco? Militärakademie. Ich glaube, wir bauen da Kavallerie mal. Nächste Runde. Wieder u viele Stadtstädte erklärt sich gegenseitig den Krieg. Ist lustig. Oh. Was geht ab? Okay. Ja, die schaffen es, glaube ich, oder? Ja, die schaffen es doch. Mit Süleyman. Nein, sorry. Keine Lust zum Krieg führen mit dem Süleyman im Moment. Und Helsinki hat es überlebt. Das glaube ich jetzt nicht. Einheitenbeförderung. Ah, da oben. In unwegsamem Gelände, eigentlich im Offenen. Gegen alle Fernangriffe. Dann kannst du eigentlich da oben. Und du kannst du Helsinki angreifen. Ja. Du greifst mal den Bogenschützen an. Ja, weg mit dir. Die Stadt braucht Edelstein. Haben wir aber nicht, soviel ich weiß. Und wer kann etwas bauen? Du. Öffentliche Schule. Ich brauche etwas, was ein bisschen mehr Zufriedenheit gibt. Da, Theater. So. Du warst, glaub ich, Straße. Genau. Mal, ich glaub, wir haben uns langsam aus unserem wirtschaftlichen Loch rausgewunden. Öffentliche Schule, so. Nächste Runde. Süleyman. Nein, ich will nicht mit dem Süleyman Krieg haben eigentlich. Nein, sorry. Keine Lust dazu. Wir sind jetzt immerhin im Industriezeitalter. Wir wollen jetzt langsam Flugzeug haben. Ist Helsinki weg? Nein, ich will nicht mit dem Süleyman Krieg. Sorry. Die Mongolei hat einen Spieler. Ah. Und der schickt uns kein Geld. Die Völker mit den spitzesten Stöcken, wir sind die Zweitletzten. Okay, der Nebukadnezar, ja klar. Und wir haben die Dampfmaschine entdeckt. Ja. Durch den Dampfverkehr die ganze Welt zu einer Familie wird. Jetzt können wir das Panzerschiff bauen. Du siehst es schon. Mächtiger als Fregatten, jedoch gleichzeitig auch langsamer und nicht in der Lage, Ozeangeländefelder zu befahren. Der Fabrik, ein bisschen mehr Produktion und schnellere Vorbewegung zu Wasser. Stadtbombardierung. Egal, verpiss dich, du blöde Barbaren da. Ja. Geh weg. Wisst ihr was? Ich glaube, ich kaufe da so einen... Nein, kann ich nicht. Vielleicht... Stadtmauern? Kaserne. Ich glaube, ich kaufe da Kaserne. Und dann habe ich kein Geld mehr. Und du könntest echt mal da hinfahren. Und da hin. Schauen, dass wir Helsinki irgendwie reinnehmen können. Ausruhen. Victos ist gewachsen. Ah, bessere Technologie, super. Budapest. Aha. Was haben wir vor? Dynamit. Schauen wir mal. Nein, ich glaube Normbauteile. So, das wollen wir erforschen. Und wir sind unzufrieden. Ah, nicht gut, nicht gut. So, du gehst da an. Einheit benötigt Befehle. Dann gehst du da an. So, nächste Runde. Und ich glaube, wenn wir etwa 4 haben von den Schützen, dann werden wir mal Belgrad uns vornehmen. Ah, die Stadt wäre immer erobert, aber sie können sie nicht erobern, weil sie keine Landeinheiten haben, die reinlaufen. Das finde ich jetzt lustig. Und zwar macht Helsinki alle ab. Wer haben wir denn da? Kavallerie, offen Gelände, klar. Nochmal offen Gelände, ja. Oder? Was ist das gewesen? Ah, plus 1 Sichtweite, das kann ich nicht wählen. Wir gehen mal da hoch. Du, Bereitschaft. Du gehst mal da runter. Und Angriff. So, Produktion wählen. Da, ich glaube, du machst einen Schütz. Produktion wählen. Tempel. Statt Ika kommt ein Gegner angreifen. Da. Welche Stadt hat Hunger? Die hat Hunger. Wo habe ich eine Triere? Da habe ich Triere. Und ich kann eigentlich mal da hochgehen. Und da hoch. So, ja. Nächste Runde. Ich glaube, jetzt mit den 3 Städten, die wir gegründet haben, wird es möglich sein, dass wir wieder ein bisschen aufholen. Also wir haben sicher so viele Städte wie der Süleyman, aber... Das ist klar. Ein unbekannter Spieler hat Zeitalter modern erreicht. Das finde ich nicht so gut. Da aber Angriff, oder? Nein, so Fernangriff. Ist gewachsen, ja. Moderne. Wann erreichen wir die Moderne? Die. Es geht nicht mehr so lang. Es geht nicht mehr so lang, Leute. Wir sind nicht mehr so weit hinten, wie ich gedacht habe. Das finde ich gut. So. Du musst dich einmal, ja, bereitschafteln. So, und sollte es uns eigentlich möglich sein, hier anzugreifen. Und du modernisierst dich. Ja. Jetzt kannst du, glaube ich, grad nochmal modernisieren, soweit ich weiß. So, nein, du heilst dich, oder? Bereitschaft. Kann ich jetzt? Nein, kann ich nicht. Ja, wieder -1, -1. So, fertig. Opernhaus, Theater. Du baust ein Theater und du, Kollege, du kannst eigentlich an der Uhr gehen. Ja. Eigentlich. Und statt ein Leucht... Nein, nein, du brauchst eigentlich einen Leuchtturm. Also das finde ich lustig, immer wenn sie eingenommen wäre. Ja, können sie es nicht einnehmen, weil sie keine Landeinheiten haben. Genghis Khan hat Süleyman den Krieg erklärt. Ja. Wach für ihr. So, Kanonen. Gegen alle Fernangriffe. Ja, gegen alle Fernangriffe. So. Angriff, will ich mal sagen. Ich kann wieder einen Gegner angreifen, nämlich dich. Keine Chance hast. Wir haben +3, wegen irgendeinem Grund. Ah. Das ist passiert, okay. Du baust einen Tempel. Du baust das, du baust Schütz. Du baust einen Schütz. Du baust öffentliche Schulen. Garten. Ich glaube, du baust mal einen Garten. Du baust ein Monument. Ja. Super. Ja, nächste Runde. Schützen, okay, offenem Feld. 25 Verteidigung gegen alle Fernangriffe. Und dann gehst du auch da hoch. Und du farmst wieder ein bisschen IP. Welche Stadt ist gewachsen? Die, ja. Da unten, Kolosseum, nein. Du baust oder kaufst mir ein Arbeitsboot. Öffentliche Schulen machen wir in Cusco. Ein Hafen. So. Ja, das sollte jetzt eigentlich gut sein. Oder nein, ich glaube, ich baue da keinen Hafen. Ich baue da nochmal einen Arbeiter. Wir haben jetzt wegen so vielen Städten recht wenig Arbeiter irgendwie. Ich ziehe die Kanonen mal zurück, weil die können Helsinki eh nicht einnehmen ohne Landeinheiten. Ja, das nervt mich zu viel. Schau, IP gefarmt. Du Arbeitsboot, kannst mal da Wahl machen. Ja. Plus 82 und du gehst da raus. Was baust du denn da oben? Militärakademie, Windmühle. Das Panzerschiff. Da ist kein Fisch. Das kann ich nicht kaufen. Muss da über dunkles Wasser rein? Eigentlich nicht. Fernkampfstärke 18, Fernkampfstärke 15, Stärke. Ich glaube, wir machen das als Panzerschiff. Wie steht's mit dir? Wann kommst du an? So, die Party ist schon wieder vorbei.